Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Aus dem heiligen Evangelium nach Matthäus. Ehre sei dir, o Herr. In jener Zeit sprach Jesus: Weh euch, ihr Schriftgelehrten und Pharisäer, ihr Heuchler! Ihr verschließt den Menschen das Himmelreich, ihr selbst geht nicht hinein. Aber ihr lasst auch die nicht hinein, die hineingehen wollen. Weh euch, ihr Schriftgelehrten und Pharisäer, ihr Heuchler! Ihr zieht über Land und Meer, um einen einzigen Menschen für euren Glauben zu gewinnen, und wenn er gewonnen ist, dann macht ihr ihn zu einem Sohn der Hölle, der doppelt so schlimm ist wie ihr selbst. Weh euch, ihr seid blinde Führer. Ihr sagt, wenn einer beim Tempel schwört, so ist das kein Eid. Wer aber beim Gold des Tempels schwört, der ist an seinen Eid gebunden. Ihr blinden Narren, was ist wichtiger, das Gold oder der Tempel, der das Gold erst heilig macht? Auch sagt ihr, wenn einer beim Altar schwört, so ist das kein Eid. Wer aber beim Opfer schwört, das er auf den Altar legt, das auf dem Altar liegt, der ist an seinen Eid gebunden. Ihr Blinden, was ist wichtiger, das Opfer oder der Altar, der das Opfer erst heilig macht? Wer beim Altar schwört, der schwört bei ihm und bei allem, was darauf liegt. Und wer beim Tempel schwört, der schwört bei ihm und bei dem, der darin wohnt. Und wer beim Himmel schwört, der schwört beim Thron Gottes und bei dem, der darauf sitzt. Evangelium unseres Herrn, Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Meine Lieben, weh euch, ihr Schriftgelehrten und Pharisäer, ihr Heuchler! Ihr zieht über Land und Meer, um einen einzigen Menschen für euren Glauben zu gewinnen, und wenn er gewonnen ist, dann macht ihr ihn zu einem Sohn der Hölle, der doppelt so schlimm ist wie ihr selbst. Was meint Jesus damit? Es ist gar nicht so wichtig, was konkret damals die Leute aufgeführt haben, die sie so schlimm gemacht haben, dass man sie wahrhaft als Sohn der Hölle bezeichnen konnte. Entscheidend ist, wo der Kern ist, der Ursprung von dieser Haltung, der letztlich in seinem vollen Entfaltungsgrad dann so schlimm ist. Die Beispiele, die Jesus dann anschließend bringt, mögen uns ein kleiner Hinweis sein. Die Eide, der Eid auf das Gold des Tempels statt auf den Tempel, auf das Opfer anstatt auf den Altar, und er sagt dann selbst, wer beim Tempel schwört, der schwört bei ihm und bei dem, der darin wohnt. Das alles hat sich verselbstständigt, losgelöst vom Geist der Anbetung Gottes. Seine Gegenwart im heiligen Tempel wurde zu einer Sache neben vielen anderen und damit eigentlich obsolet. Denn wenn man Gott so behandelt wie eine Sache neben anderen, dann hat man ihn abgeschafft. Wenn Gott nicht mehr Gott ist,
dann hat man ihn abgeschafft. Und das ist auch in unserer Zeit so. Die Kirche, die den Menschen als Zentrum nimmt, hat Gott abgeschafft, weil dann ist er nur mehr Mittel zum Zweck. Und wenn die Kirche den Menschen alles hinten nachträgt oder hinten hineinrichtet, wie man bei uns landläufig sagt, dann ist das der letzte Ausverkauf. Denn Gott muss seine Wertigkeit wieder erlangen. Wenn wir alles verschleudern an Menschen, für die Gott letztlich nur Mittel zum Zweck ist, dann haben wir das Innerste verworfen. Wenn jemand meint, er kommt ohne dem aus, dass er Gott die Ehre gibt, die ihm zusteht, dann soll er es ausprobieren. Und wenn er meint, er ist damit der Klügere, dann soll er es ausprobieren. Aber wenn das alles dann schief geht, dann wird er nicht umhin kommen, Reue zu erleben, Buße zu üben, Gott auf Knien um Vergebung zu bitten und wirklich umzukehren. Wenn ein Christ Gott nicht die Ehre gibt und Gott nur zum Mittel zum Zweck macht, dann macht er ihn auch zum Mittel zum Zweck all der üblen Dinge, die er auf Erden tut. Man missbraucht den Namen Gottes für seine eigenen Machenschaften. Man fragt nicht, will das Gott? Und dann wird man immer mehr Werkzeug seiner eigenen Sünde, seiner schlechten Gewohnheiten, seines Stolzes. Man wird immer mehr den Versuchungen Satans auf den Leim gehen und immer mehr blind für die Wahrheit Gottes, bis man selbst gänzlich in den Sumpf versinkt, den man sich selbst gebaut hat. Wie viele Priester handeln genauso, auch in heutiger Zeit. Sie ernten kurzfristige Anerkennung von Menschen, die dann nächsten Sonntag nicht mehr in die Kirche gehen oder überhaupt keine Anstalten machen, den Glauben zu vertiefen. Sie werden von ihnen vergessen, denen sie alles hinten nachgetragen haben. Für ein paar Stunden des Lobes, der Freude, so wie ein spiritueller Alleinunterhalter von einem übersättigten Publikum. Dann ladet man noch den übergewichtigen Pfarrer ein zu einem Mittagessen, dass man ihm keine ernstzunehmende Spende geben braucht und heuchelt ein freundschaftliches Verhältnis vor, sodass man sich sagen kann, dass die Welt doch in Ordnung ist. Es steckt viel Lüge dahinter. Es ist keine Umkehr. Und das Gebot Gottes wird immer mehr in den Schmutz getreten. Und die Seele des Priesters verliert sich in diesem Schmutz. Sie
verliert immer mehr die Gegenwart Gottes, den Trost Gottes. Sie endet in der Finsternis. Sie verliert jeden Glauben und jede Hoffnung. Beten wir für die Priester. Beten wir, dass sie nicht verloren gehen, dass sie nicht selbst zu einem Sohn der Hölle werden, dass sie nicht selbst viele solcher hervorbringen. Beten wir für die Priester, dass sie selbst wieder in der Anbetung des Herrn, den sie jeden Tag in Händen halten sollten, wieder neu zu einer lebendigen Beziehung zum Herrn finden und neu anfangen, im Erbarmen und in der Liebe des Herrn neu seine Kraft zu finden und in der persönlichen Umkehr eine neue Hoffnung für ihr Leben. Amen. Vergelt's Gott.